Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich habe heute die Ehre, Nico und Kevin von Electric Callboy zu interviewen. Soll ich ein bisschen nervös wirken, dann liegt es natürlich nicht, dass ich nervös bin, euch zu treffen, sondern weil ich es einfach nicht gewohnt bin, mit so schönen Männern um mich herum irgendwie was zu machen. Also ihr seid ja aktuell auf Tour, deswegen sind wir auch hier. Wie ist denn so nach den 2 Jahren Corona-Pause endlich mal wieder live auf der Bühne mit dem Publikum? Fett. Kann man nicht anders sagen, ne? Wir haben sogar unsere Ansagen diesmal durchgesprochen, sonst war das immer Kauderwelsch, ne? So ein bisschen. Und tatsächlich ist die erste Ansage ist wirklich, wie geil. Und man bereitet das zwar vor, absolut, man bereitet das zwar vor, aber man steht jeden Abend da und denkt sich so, wie geil das ist einfach. Und wir hatten so ein bisschen Angst nach 2 Jahren Pause. Wir haben da zwar hier und da mal so ein paar, ich sag mal, mit Warsteiner so eine Kooperation gehabt, da haben wir so ein paar Gartenkonzerte gemacht oder wir haben mal einen Livestream gemacht für Wacken oder so, aber es war einfach nicht dasselbe, ne? Und dann hat man sich gefragt, kriegen wir das wieder hin? So, wenn wir jetzt wieder auf der Bühne stehen, das ist so ein bisschen, wenn du mal 2 Jahre kein Fahrrad gefahren bist, ob du da noch, oder besser so Inliner. Ich war ja ein Inline-Skater, ne? Inliner geht. Aber eben, wie du schon sagst, es geht immer. Du hast es eine längere Zeit nicht gemacht und dann stellst du dich da drauf und dann kannst du wieder grinden und so, ne? Wie früher. Das Kranke an der ganzen Geschichte, ich kann das ja auch selber in Hand nehmen hier. Das Kranke an der ganzen Geschichte ist halt einfach, dass du hast die ganze Zeit darauf hingefiebert irgendwie und 2 Jahre lang gewartet und gewartet und gewartet, wie jeder Fan, der vor der Bühne steht, genauso. Und es ist echt, also ich weiß nicht, wie viele Konzerte wir bis jetzt gespielt haben, aber es ist jeden Abend das gleiche Gefühl. Also du gehst da raus, dann fällt der Vorhang und du denkst dir einfach nur so, ja Mann, das ist genau das, was du machen willst irgendwie, genau das, also dafür sind wir hier. Vor allem vom ersten Song an singen die Leute mit. Also wir wussten ja nicht, weil klar, wir machen das schon ein paar Jährchen so und du weißt nicht, wenn Songs sag ich mal, wenn ich im Auto mal einen Song höre oder ich höre ihn mir irgendwo, hab den auf den Ohren oder so, dann finde ich den geil. Auch für uns Musiker, wenn wir den spielen. Das heißt aber nicht, dass der live genauso funktioniert, ne? Und das Ding ist einfach, dass sich jetzt auch im Nachgang so herauskristallisiert hat, welche Songs live mega funktionieren. Und im Endeffekt lagen wir ganz richtig, ne? Also kannst ja sagen, wir fangen mit Pump It an und der Vorhang fällt und dann. Du brauchst das Mikro nicht. Die Leute sind einfach sofort da und es macht mega Bock. Es ist, ich war ja auch in München im Zenit und ich spreche es nicht mehr an. Nein, lass uns mal bitte hier München und Zenit, das sind so Worte, die wir jetzt nicht mehr hören wollen. Aber da ist auch aufgefallen, Lied geht los und man hört eigentlich in erster Linie erstmal nur das Publikum. Gerade bei je größeres Publikum natürlich, aber seit ein paar Jährchen unterwegs, ist ein gutes Stichwort. Du bist ja auch schon ein paar Jahre unterwegs, halt jetzt nicht mit Electric Callboy. Wie ist denn für euch beide so der allgemeine Vergleich vom Touralltag von vor 10 Jahren zu jetzt? Ich kann da nur von meiner alten Truppe sprechen. Wir hatten eigentlich immer ein ziemlich geiles Verhältnis so, es war alles cool, aber es war lange nicht so groß, lange nicht so professionell. Wobei also professionell war es schon, aber es war halt einfach nicht in so einer Größenordnung. Also es ist halt echt eine andere Nummer. Also wenn du, nehmen wir jetzt mal das Zenit oder nehmen wir andere große Venues, du kommst da rein, hast halt eine riesen Bühne vor der Nase. Du weißt ganz genau, die Halle, wie jede andere auf dieser Tour auch, das ist ja auch so ein abgefahrenes Gefühl, irgendwie ist ausverkauft. Keine Ahnung, also es ist anders. Es ist für mich persönlich auf jeden Fall anders als jede Tour, die ich bisher gespielt habe in meinem Leben. Ja. Das Ding ist, also ich kann sagen, es wird zwar größer, ne, aber wir haben, also gefühlt mache ich nichts anders. Also du merkst, die Songs, die kommen irgendwie noch eine Ecke geiler an. Die Leute haben noch mehr Bock, jetzt gerade nach Covid. Aber es ist halt auch, wir merken, wie wichtig einfach so eine gute Crew ist. Ne? Also wir haben halt immer, sag ich mal, unsere Freunde, das war halt immer so, dass man nicht irgendwen hatte, den kannte man gar nicht, sondern es waren immer enge Leute, die dabei waren. Und das ist jetzt auch nochmal an der Stelle ein krasses Shoutout an unsere Crew. Das ist wirklich so harmonisch, habe ich es noch nie erlebt. Und die machen so einen geilen Job, dass wir eigentlich unser Ding machen können, ohne uns großartig Gedanken machen zu müssen. Also das ist wirklich... Was halt auch noch hinzukommt, ist halt einfach dieser Wohlfühlfaktor. Also ich glaube, das ist bei jedem Job, den du machst, also völlig egal, ob du in einem Büro sitzt oder in der Pflege arbeitest oder whatever, scheiß drauf. Wenn die Vibes stimmen und wenn das Gefühl untereinander geil ist, man sich aufeinander verlassen kann, eine gute Stimmung einfach hat, wie Kevin schon sagte, genau das transportierst du halt auch einfach nach außen. Und ich glaube, das ist wirklich das, was so die letzten 2 Jahre und auch die Tour einfach zu dem, also auch die Band einfach jetzt zu dem gemacht hat, was wir jetzt gerade sind. So, also es ist gerade, ja, einfach
keine Ahnung, also man kann sich immer aufeinander verlassen, so, ja, also es ist einfach wunderschön, als wärst du mit der Family irgendwie gerade unterwegs, so. Ja. Und der gegenseitige Respekt ist auch mega wichtig. Also da heißt es nicht hier irgendwie, was weiß ich, die Band und Crew, sondern wir sind bunt gemischt. Also Ja, voll. es ist einfach so, ich sag das immer so, wenn wir zum Beispiel unsere Outfit-Changes haben, so, ne, auf der Tour, wechseln wir mal das Outfit, da ist das dieser Moment, wenn sich ein Labby beispielsweise, das ist unser Soundmann auf der Bühne, der kümmert sich um unsere In-Ears und auch so ein bisschen darum, wenn wir runtergehen, dass wir die Mikros zurückkriegen. Das ist immer so ein herzlicher Moment einfach so. Der weiß genau, was ich brauche, meine Jacke da rein, zack, zack. Und das ist jetzt nicht so, ey, gib mir meine Jacke oder was weiß ich, ne? So, das ist ein absolut geiles Gefühl, einfach so, ey, Alter, danke, bumm. So, weißt du, was ich meine? Das ist irgendwie total, ich liebe das einfach. Ich liebe einfach die Kommunikation auf der Bühne und wie wir auch dann nach der Show miteinander umgehen, mega gut. Und die Tour nächstes Jahr, die Techno-Tour, die wird ja nochmal einen Ticken größer. So, da ist dann vielleicht das München-Debakel vergessen, wenn... Das war das letzte Mal, dass wir das jetzt erwähnt haben. Wie könnt ihr euch vorstellen, wie das sein kann, dass eine Tour mit so großen Locations, dass eine so radiountaugliche Band so große Locations spielen kann? Schön, dass du den Satz gedroppt hast. Ja, wir sind wahnsinnig radiountauglich. Aber ja, also ich muss dir ehrlich sagen, als ich die ganzen, vor allen Dingen die Deutschland, jetzt die ganzen Arena-Venues irgendwie von nächstem Jahr, als ich die gelesen habe, war es bei mir so, ja, no fucking way. Also wie, ciao. Das ist halt super unrealistisch irgendwie, weil du hast sowas noch nie gespielt und du hast dir Bands angeguckt, die solche Dinger spielen und hast dir immer gedacht, so genau da will ich hin. Und das jetzt irgendwie wirklich so final auf einem Flyer gedruckt, veröffentlicht zu sehen irgendwie und genau zu wissen, da sind gerade Tickets im Verkauf und die Tour verkauft sich bislang auch echt sehr, sehr gut. So, es ist echt schön. Aber für mich persönlich gerade noch, keine Ahnung, Alter, verstehst du, was ich meine so ein bisschen? Ist doch sehr weit weg irgendwie. Ja, das Realisieren kommt dann, wenn man auf der Bühne steht. Ja, ich glaube auch. Und wenn du irgendwie die Ticketverkäufe nächstes Jahr vielleicht so 1-2 Monate vor der Tour siehst, so, dann, wir haben ja auch die Erfahrung gemacht, ich weiß nicht, wie es dir ging, aber ich hatte unglaublich Angst davor. Wir hatten jetzt auf der Tour ja auch schon so die ein oder andere kleinere Arena, so MHP-Arena in Ludwigsburg war es, ne? Oder die Swiss Life Hall in Hannover. Das waren ja alles so Venues, die so ein bisschen weitläufiger sind. Auf einem Festival, da denkst du so nicht daran. Die Leute haben alle Bock und egal wo die stehen, haben die ein Bier in der Hand und die sind alle am Start. Und das war jetzt für uns die erste Indoor-Erfahrung quasi in der Größenordnung. Und ich habe festgestellt, also es war so eine Angst, dass du willst ja für die Leute alles geben, ne? Und du willst auch irgendwie die Connection zu den Leuten haben. Du siehst die ersten Reihen oder siehst so bis zur Mitte und so. Und ich hatte Angst davor zu sehen, irgendwie, boah, erreiche ich die überhaupt? Was macht der da hinten, der da ganz oben irgendwie auf dem Rang sitzt, so, ne? Aber was ich festgestellt habe, ist einfach, dass da ganz viele kleine einzelne Partys stattfinden. Also, das ist gar nicht mehr wichtig, dass ich jetzt jeden blickmäßig erreiche, sondern ich habe dann auch so, wir gucken ja viel auf Instagram, auch nach den Shows, geben unseren Hashtag ein und dann gucken wir, was da so abgeht. Das sind Leute, die stehen ewig weit weg und stehen dann da zusammen mit Freunden im Kreis und feiern. Und das ist so ein geiles Gefühl, da so eine Riesenmasse zu bewegen. Das ist einfach Wahnsinn. Deswegen, man redet immer darüber, dass es so ein bisschen unintim wird dann. Na klar, brauchen wir uns nichts vormachen. Das ist dann keine Clubshow mehr, wo ich jedem am Ende nochmal einen Handschlag gebe. Aber trotzdem funktioniert sowas, weil die Energie einfach stimmt so. Und das ist irgendwie, deswegen freue ich mich. Also ich glaube, wir alle freuen uns da riesig drauf. Wenn wir das auf so eine, also genau dieses Gefühl, was wir jetzt jeden Abend rüberbringen, und ich hoffe, das kannst du heute Abend noch mal sehen in voller Pracht so. Wenn wir das wirklich in die Arenen bringen können, was wir jetzt, wie du schon gesagt hast, auch schon geschafft haben, irgendwie mehr oder weniger. Ja, also wow, das ist einfach völlig irre. Also da auch mal riesen Props an die Leute da draußen. Also klar, da kommen auch 2 Jahre Abstinenz hinzu, ne? Die Leute durften auch nicht weg, aber was die da abreißen jeden Abend, das ist völliger Wahnsinn. Ja. Man muss ja auch sagen, es gibt Bands, die funktionieren einfach besser im Club. Und es gibt Bands, die funktionieren im Club genauso wie in großen Hallen. Und was mir jetzt aufgefallen ist, also meiner Meinung nach kein Arschkriechen oder so, ich finde, es funktioniert in großen Hallen. Man hat Club-Feeling in großen Hallen, es funktioniert. Ja, habe ich auch das Gefühl. Ja. Und ihr seid ja dann nächstes Jahr mit neuem Album unterwegs. Vielleicht für den einen oder anderen Zuschauer, der vielleicht selber Musik macht, könnte vielleicht ganz interessant sein, wie ist denn bei so in der Regel so ein Entstehungsprozess von dem Song? Ist es so, ihr habt vielleicht hier ein fertiges Synthi und dann kommst du ins Eck und sagst, haltet ein, ich habe einen Text, der hier drauf funktioniert. Das ist immer ganz unterschiedlich. Also muss man eigentlich, also wir haben, klar, es funktioniert immer unterschiedlich, aber wir haben immer so einen Ablauf, unser Daniel, das ist der am PC sitzt, ne?
Und wir haben eigentlich, jeder darf so seinen Kram dazugeben und ob es jetzt mal ein Text ist, der da gebracht wird und da müssen wir was drauf machen. Das passiert eigentlich selten, das ist bei Hyper passiert. Da kam Nico mit so einer Textidee um die Ecke und dann haben wir gesagt, boah, da kann man was draus machen, haben das ein bisschen umgewurschtelt. Also es ging relativ zügig. Aber in der Regel funktioniert es so, dass da so eine Grundstruktur als Song, ne? Also der Daniel setzt sich hin, macht ein bisschen, tut ein bisschen und dann, ja, Musik hat was mit Emotionen zu tun, ne? Das kickt dich dann oder kickt dich nicht so. Und wir haben auch schon Sachen gehabt, wo Daniel um die Ecke kam, hey, check das mal aus und es ist einfach so, war kacke, hat keiner gefühlt so, ne? Aber so, dann macht jeder seinen Scheiß und dann irgendwann haben wir hoffentlich einen Song. Und wir haben auch ganz oft, muss man sagen, dass man etwas am Anfang so feiert und dann kommst du an einen Punkt, wo es nicht mehr weitergeht und dann gehen so auf einmal dann gehen so die Emotionen, die du am Anfang hattest, so dieses, boah, das wird der geilste Song der Welt, das flacht dann mal so kurz ab und du denkst so, nein. Oder klatscht einfach. Ja. Ist so. Und dann hast du den geilsten Song Anfang geschrieben und am Ende denkst du dir so, boah, bitte lass den jetzt nicht gegen eine Wand fahren, so. Also das ist so mein Gefühl. Manchmal. Ja, also man muss schon sagen, wirklich in Ausnahmefällen, wie jetzt beispielsweise Hyper, sind wir beide auch einfach krass darauf angewiesen, dass wir ein Instrumental haben, das uns etwas vorgibt. Also, vor allen Dingen, was so die Grundstimmung angeht. Wir versuchen ja auch immer, also das versucht man nicht, das kommt einfach. Also du hörst ein Instrumental und du hast sofort, also man hat sofort eine Stimmung im Kopf irgendwie. So, also wird das eher ein ernster Song, wird das eher eher ein lustiger Song, aber auch das wird auf dem Album übrigens zu hören sein. Also es wird halt kein reines Partyalbum. Wir haben durchaus auch ein paar ernstzunehmendere Themen und auch ernstere, düsterere Songs. Aber wie gesagt, also das ist wirklich, man hört etwas und wenn es nur ein Riff ist, so ist es scheißegal. Und das gibt dir quasi etwas mit auf den Weg so und dann setzt du dich halt hin und dann ist das echt so Baustein für Baustein und dann kommt auch immer eine Videoidee dazu. So man denkt sehr, sehr visuell, sehr, sehr oft. Das ist ein guter Punkt. So, dass man quasi irgendwie, während du den Song hörst, schon, also ich sag mal so, wenn Daniel einen Song geschrieben hat und wir waren im Studio und haben direkt in Bildern gedacht, so, das könnte man da machen, das könnte man machen, dann ist das meistens auch echt eine Single geworden. So, es ist, ja, das kommt auch nochmal hinzu, finde ich. Ja. Wir denken auch immer in live. Also ganz oft, das merken wir jetzt, dass wir voll so funktioniert der. Ja, eben. Also wir stellen uns dann schon vor, boah, da könnte das Licht kommen und boah, da müssen wir. Unser großer Traum ist ja irgendwann mal Laser zu fahren. So irgendwie eine Lasershow. Das ist ultra teuer einfach. Wir dachten, wir haben jetzt ein bisschen Feuer dabei teilweise, aber das ist so ultra teuer, weil du mit Laser, allein der Laser und da müssen irgendwie 3 Leute dran stehen, die den bedienen, weil der muss da aufpassen hier und muss abgenommen werden und dann hast du das mal Anzahl der Laser. Das ist krank unbezahlbar. Eigentlich nur auf Festivals umsetzbar, aber wir wären ja nicht Electric Call, wenn wir da nicht mal was machen würden. Ne? Könnt ihr ihr seid dieses Jahr, glaube ich, auf dem Southside Hurricane, oder? Hurricane sind wir, ja. Ja, sind wir. Sind wir. Boah, wir sind so schlecht, ey. Doch, wir sind auf dem Hurricane. Und ja, uns sind die Dates alle so um die Ohren geflogen jetzt in den letzten Monaten, dass es halt übelst schwer ist, da den Überblick zu behalten. Wir kriegen immer nur unsere Kalender immer nur bim, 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 ne? Wir haben jetzt, glaube ich, noch knapp 60 Shows oder so, die wir spielen. Also irgendwie sowas um den Dreh. Aber wie gut. Kannst du alles nachholen. Kannst du dir nicht alles merken? Keine Chance. Aber um nochmal aufs Album zurückzukommen, ihr habt ja mit Finch auch ein Feature auf dem Album. So ist ja nicht euer erstes Feature überhaupt. Wer wäre denn für euch persönlich so das absolute Traumfeature, ganz unabhängig davon, ob das Ganze überhaupt umsetzbar wäre oder nicht? Vielleicht er müsste noch am Leben sein. So, das so. Okay, ich wollte gerade sagen, das wäre jetzt mal, das wäre meine nächste Frage gewesen. So. Okay, also Künstler, die noch am Leben sind, Traumfeature. Ich hab auch 2, 3. Ich liebe Incubus, Brandon Boyd wäre Wahnsinn, aber das ist, glaube ich, nicht allzu kompatibel mit unserer Mucke. Jacoby Shaddix ist tatsächlich irgendwie einer meiner großen Idole. Und Corey Taylor wäre tatsächlich auch so ein Feature, wo ich, glaube ich, krass mit den Ohren schlackern würde. Ja. Corey Taylor ist so eine Sache, der hat sich, also ich bin ein großer Slipknot-Fan auch, ne? Also das war so die erste Band, die ich fett live gesehen habe, damals auf der Iowa-Tour in Essen bei uns im Ruhrgebiet. Und aber ich glaube, also ich will jetzt nichts Falsches sagen, Leute. Aber wenn du ein erfolgreicher Künstler wirst, dann ist es manchmal so, dass man wird ein bisschen egozentrisch, so. Und Corey Taylor ist ein paar Mal drauf, also nicht, dass ich nicht mit Sachen übereinstimme, die er sagt, aber der ist schon sehr egozentrisch geworden und es ist, glaube ich, sehr, sehr schwierig, da überhaupt irgendwo ihn für irgendwas zu begeistern. So schätze ich ihn jedenfalls ein, ohne ihn zu kennen. Er saß nur mal beim Greenfield essenderweise neben mir, das kann ich behaupten. Also Corey Taylor hat neben mir seine Suppe geschlürft mal.
Ja, Live Goal, so, das ist wirklich heftig. Nee, für mich wäre es auf jeden Fall, weil wir ja viel auch so mit Happy Hardcore machen und so. Ich finde geil, mal einen coolen, ja, so irgendwie so Gabba-Hacke-DJ dazu zu nehmen, dass man halt das, was wir machen, irgendwie sich professionell ranholt. So, da denke ich an Paul Elstak zum Beispiel, das ist eine große Happy-Hardcore-Legende aus den Niederlanden. Genauso Angerfist ist auch eine ganz große Nummer. Riot, das sind, glaube ich, wo kommen die her? Die kommen aus den Staaten. Die machen so einen Mix aus ja, das Dubstep und Metal. Und so ein bisschen, genau. Ja, so, ja. Genau, so alles von allem. Aber ich mag auch Rap total gerne und ich meine, das ist jetzt etwas, das geht in Richtung unmöglich, aber wenn wir mal so einen Rap-Part haben, ich stehe total auf Kendrick Lamar. Voll der Fan und so, ich mag ja immer, wenn es clasht so ein bisschen. Childish Gambino. Genau, auch sehr geil. Aber das sind halt Sachen, ne? Da weiß man, wir wissen, wo unser Platz ist, ne? Also da. Es geht ja um Traumfeatures. Eben Traumfeature, ne? Von daher. Wobei man noch sagen muss, man weiß ja nicht, wie groß das Ganze noch wird. Ich meine, jetzt im Vergleich von diesem Jahr zu nächstem Jahr ist schon eine ganz schöne Steigerung. Wer weiß, vielleicht in 3 Jahren dann USA-Stadientour. Ey, wir haben gerade über Kendrick Lamar geredet. Humble ist ein Song von ihm und das ist auch das, was wir immer bleiben werden, so, weil wir nehmen immer alles dankend an und wir arbeiten hart dafür, das können wir behaupten. Aber ich will niemals oder wir wollen niemals diese Person sein, die das alles so für selbstverständlich nehmen. Also das ist so ein bisschen, man merkt zum Beispiel, und das muss man auch den Fans da draußen sagen, dass es schwieriger umzusetzen ist mittlerweile. Also früher, ich erinnere mich, man hat super gerne auch einfach nach den Shows dann abgehangen mit allen und so. Und aufgrund der Anzahl der Menschen, du kannst es einfach gar nicht mehr umsetzen. Mit 6.000 Leuten noch ein bisschen. So, ja, so, das ist einfach, das ist diese Idee, die wir früher hatten von so sollte eine Show aussehen, das ist nicht mehr umsetzbar. Und das hat nichts damit zu tun, dass wir keinen Bock mehr drauf haben, aber dieser Umfang einfach, es ist einfach, und am Ende sind wir auch noch irgendwie Menschen mit Bedürfnissen, so wie Duschen oder so, ne? Also das sind so, ja, einfach mal Ruhe haben. Einfach mal ein bisschen Ruhe haben. Das ist also so ein bisschen Work-Life-Balance, ne? Wir haben den geilsten Job der Welt, aber das ist halt unsere Arbeit. Wir wollen jeden Tag die gleiche Qualität, so, ne? Und das sind so Ansprüche, das sieht man manchmal als Fan nicht. Ne? Man kommt zu einer Show und man manchmal im Kopf, ich kann mich selber erinnern, wenn ich früher zu den Shows gegangen bin und dann sind die Künstler, ich habe die nur gesehen, wie die auf die Bühne gehuscht sind und dann so runter und dann habe ich mir auch mal gedacht, was für arrogante Arschlöcher. Wie können die nicht mal jetzt kurz hier nochmal und so? Aber jetzt merke ich manchmal so, boah, Alter, ne, dann hast du in einer Stunde Buzzcall. So, Buzzcall heißt, ne, wir fahren. Und dann in der Zeit musst du nochmal kurz deine Sachen waschen, nochmal das und dies und nochmal mit zu Hause telefonieren und manchmal ist das einfach nicht umsetzbar. Das ist das Einzige, woran ich denke. Trotzdem, kleines Aber nochmal, wir haben uns fest vorgenommen und das haben wir uns auch gegenseitig versprochen, sollte irgendeiner diesen Down-to-Earth-Modus irgendwie verlieren, dann haben wir uns wirklich, dann klatscht's. Also, das ist halt wirklich so ein Punkt, wir sind glücklicherweise, glaube ich, alle in einem Alter, wir machen alles schon seit über einem Jahrzehnt Mucke, gut über ein Jahrzehnt, würde ich sogar sagen, und ich bin froh, dass ich das, was wir jetzt nicht erleben, also das, was wir jetzt erleben, nicht mit 21, 20 oder 18, 19 erlebt habe, weil ich glaube, das wäre schwieriger gewesen. Man hat viel, viel weniger erlebt so, man wäre, glaube ich, einfach auf so eine Wolke gehoben worden. Man hätte eine andere Sicht der Dinge gehabt. So. Und wir haben so viel erlebt, wir haben alle so viel Scheiße gefressen auch einfach und wissen ganz genau, wo unser Platz ist, wir wissen ganz genau, wie wir da hingekommen sind, so jeder auf seine Weise, so, ja, wir haben die ganze Kacke von Van-Touren bis hin zu jetzt irgendwie Arena-Spielen, das haben wir durch, so, und ich glaube einfach, das ist was das vereint uns auch so ein bisschen, ne? So ein bisschen mit großer Macht kommt große Verantwortung, so, ne? Und das ist so ein bisschen, ich vergleiche eingedroppt, ne? Nee, aber ich sag euch das, wenn du schnell reich wirst, das beste Beispiel, ne? Es gibt so Leute, die gewinnen im Lotto und verkacken ihr Leben, weil sie nicht drauf klarkommen, weil sie es nicht gelernt haben, mit Geld umzugehen. Und genauso ist es manchmal, einfach wenn irgendwie so, wenn deine Musik größer wird oder so, dann verpackst du es einfach nicht. Und das ist ganz wichtig, wie Nico schon sagt, dass du es von klein auf weitermachst. Ich sehe das, Instagram verdirbt die Menschen so derbe einfach, weil mittlerweile weiß sogar jeder, dass es fake ist, aber man nimmt das trotzdem so als Benchmark. Jeder hat einen scheiß Filter. Ich meine, ich auch. Ich benutze auch hier die Häschenohren und so, ne? Also kann ich mir nicht vorschützen. Aber du hast halt aufgrund von Instagram hast du Bands, die sind dann manchmal, das erlebe ich selber, die sind, was weiß ich, ein halbes Jahr, haben noch nie live gespielt und haben dann natürlich ein professionelles Video, professionelles Shooting, die sehen aus wie gelaggt, haben aber nichts geleistet, so, die haben eigentlich auch noch gar keine Erfahrung. Wenn du die live siehst, denkst du so, was ist das für eine Gurkentruppe? Und dann haben die aber ein Maul,
denke ich mir manchmal so, Jungs, ey, macht doch mal langsam, ne? Gönnt euch doch mal die Ruhe, ne? Lernt doch mal erstmal ein bisschen. Deswegen, das ist so das, was ich auch mittlerweile immer mehr mitbekomme, leider. Gerade was ihr gesagt habt mit dem früh erfolgreich werden, das sieht man ja auch ganz oft bei Influencern, die irgendwie mit 15 irgendwie den YouTube-Hype ihres Lebens haben, Millionen und dann komplett abstürzen. Wenn wir gerade von Influencern reden, Kalle, habt ihr ja, ist auch vielleicht so Traumfeature-mäßig für ihn gewesen. Ist ja ein Song auf Deutsch gewesen, spielt ja auch live, kommt live übertrieben krass. Also vor allem mit der ganzen Pyro-Show und alles mega. Ich fand es sehr interessant, euch auf Deutsch zu hören, fand ich auch geil. Ist da so bei euch im Hinterkopf vielleicht irgendwann mal, oder ist mehr so, nee, wir bleiben komplett Englisch? Ich glaube, da bist du jetzt unterschiedlich antworten. Also ja, funktioniert. Der Song funktioniert auch. Funktioniert aber auch wegen des Witzes meiner Meinung nach, weil es halt einfach als Special wahrgenommen wird und deshalb funktioniert es. Für mich ist es keine Alternative. Wir waren immer eine internationale Band, so haben wir immer angefangen so, ne? Also unsere ersten Touren waren dann auch Richtung Russland, Japan, China und das will ich für mich auch so beibehalten. Das ist natürlich immer eine sprachliche Barriere. Wir sind keine Native Speaker so, ne? Das ist immer, da müssen wir immer ein bisschen gucken. Lass uns aber auch helfen. Für mich selber keine Alternative. Also ich werde niemals da werde ich auch immer mein Veto einlegen, Alter. Aber man muss auch sagen, der Song mit Kalle, das war ja sehr Kalles Song, ne? Also wir haben das ja so, das war ja, Kalle hat uns irgendwann gefragt, habt ihr da Bock drauf? Wir so, ja klar. Und dann haben wir das Ding halt zusammen gemacht. Der Daniel saß wieder an seinem Rechner, Kalle kam zu uns 2 Tage. Und dann haben wir das umgesetzt, so. Aber, also, das hat Spaß gemacht, aber das ist es dann auch, ne? So bleibt's dann jetzt auch, ne? Und basta, ob du hier bist und nicht. Man muss aber dazu sagen, also ich zum Beispiel, ich mag die deutsche Sprache sehr, und es macht doch tatsächlich, Deswegen spreche ich ja auch. und mir persönlich macht es auch sehr, sehr viel Spaß. Man muss aber, da gebe ich ihm recht, man muss natürlich immer so ein kleines bisschen die Waagschale halten, so. Also wir sind keine deutschsprachige Band in dem Sinne, also wir schreiben halt englische Songs. Klar, Best Day war ja auch irgendwie eine kleine Ausnahme, das war auch ein Feature. Dass man nie wieder irgendwie mal ein paar deutsche Phrasen vielleicht irgendwo drin hat, würde ich jetzt so nicht unterschreiben, aber das wird nie unser Main-Ding so. Ich glaube, das würde ich halt so festhalten, ja. Aber Spaß gemacht hat trotzdem, also es war mega cool, ja. So, jetzt kommen wir zu einem Thema, an dem kommen wir nicht dran vorbei, weil letzte Woche Samstag war ja der Eurovision Song Contest. Habt ihr den dann noch so im Nachhinein so ein bisschen verfolgt oder habt ihr mitbekommen, wie Deutschland hat ja eher so geht so abgeschnitten? Habt ihr da irgendwas noch verfolgt, irgendwas im Nachhinein ein bisschen gelesen oder so? Also natürlich hat man die Punktevergabe mitbekommen, das war ja irgendwie schwer nicht mitzubekommen. Ich muss wirklich, das ist jetzt aber mein ganz persönliches Ding, mir tut der Kerl wirklich ein bisschen leid. Also es ist halt einfach, reden wir jetzt mal rein objektiv so, ich finde den, subjektiv so, Entschuldigung, der Song ist meiner Meinung nach kein Song für den ESC gewesen. So, es ist halt ein Singer-Songwriter-Song, der leider Gottes, und das war ja so ein bisschen dieses böse Wort, im Einheitspreis so ein bisschen untergegangen ist. Da war nichts Besonderes bei so. Ich finde, der hat eine richtig, richtig gute Performance abgeliefert, der Junge. Das war absolut nicht schlecht. Das war wirklich gut. So, aber im Vergleich zu dem, was man auf den Bühnen gesehen hat, also was ich zumindest gesehen habe, war bunt, war schrill, war was anderes so und auch nicht radiotauglich übrigens. Also keine Ahnung, ja, was soll man sagen, wir wären gern dabei gewesen, aber es war halt nicht. Ist halt genau, was Nico sagt, also der Typ, das ist so, der kann ja nichts dafür, aber es ist ja auch nicht so, dass die Meinung, die jetzt in Deutschland so ein bisschen vorgeherrscht hat, dass man mal was anderes will, dass das jetzt rübergeschwappt hat und die anderen Nationen beeinflusst hätte oder so. Das war ja tatsächlich das, was man befürchtet hat, was sich dann bewahrheitet hat. Ja, die werden leider trotzdem nicht draus lernen. Ich glaube nicht, dass der NDR da irgendwie, also die wollen das wieder umbauen. Ich bin mal gespannt. Wir sind ja definitiv raus erstmal, ne? Also das ist für uns, das war ein Spaß. Das ist so wie das ist eine Schnapsidee und machst es und wenn das dann nochmal machst, ist es uncool. Da haben wir gar keinen Bock mehr drauf. Nee, wir wollen auch jetzt nicht, also nee, absolut nicht. Nee. So, aber es ist halt, wir sind trotzdem Musiker, ne? Und wenn du als der Typ der geht da hin so und der hat die Chance und dann das ist, sorry, aber am Ende, klar, ist das ein super Achievement, überhaupt da zu sein. Jeder würde das feiern. Ich habe es ja auch gefeiert, so. Aber es ist dann trotzdem irgendwie enttäuschend irgendwie. Naja, werden wir mal sehen. Wir haben ja noch ein paar Jahre, ne? Also. Okay, zum Abschluss noch kurze Fragen, kurze Antworten. Festivals oder Clubs? Oh. Festivals! Clubs! Musik hören über Spotify oder über Schallplatten? Also ja, wenn es um Daily geht, auf jeden Fall Spotify, aber ich höre auch gerne, also ich muss beides sagen, ich höre beides sehr gerne. Ja, ich bin da echt also ich bin ja dieser Nutzer, noch einer von zweien. Muss ich ja dazu sagen.
Schlager oder Cloud-Rap? Was, Cloud-Rap? Ja, hier Soundcloud-Rap. So, Ah, da kann ja jeder probieren und machen und dann ist Soundcloud, also Ja, Cloud-Rap auch. Die Ärzte oder die Hosen? Boah, die Ärzte. Ärzte. Ich finde, also sorry, das ist jetzt keine mehr, also es ist Majestätsbeleidigung, aber ich finde Hose so schrecklich. Also ich muss sagen, ich fand, ich weiß kurze Antworten, aber damals mit Hier kommt Alex und so habe ich geliebt, war einfach göttlich. Aber heute ist das für mich nur eine Stadion-Rockband so und das hat mit Punkrock für mich einfach im ganz Entfernten noch irgendwas zu tun. Ich mochte die noch, als die noch unbekannt waren. Nein, aber ich finde wirklich, damals hatten die diese Punk-Attitüde und so, das war noch voll da und die Ärzte haben das heute auf eine sehr Ballern immer. humorvolle Art immer noch da und die Ärzte, safe. Beste Band der Welt, nicht umsonst. Oder? Freunde, das war's. Vielen Dank, jetzt brennen wir uns ein hier in Lindau, ne? Tschüss. Let's go.